Leutnant. Etwas hat uns verraten. Eine Falle! Wenn Sie das Tor schließen, sind wir erledigt. Schießen! Sie müssen irgendwie rein. Nicht schießen, nur rein. Scheiße! Wir brauchen Hilfe! Wir rennen in Deckung. Do geht's e bissje heiß her. Ja, schießt er uff mich. Alter, do is nämlich doch. Die fahren uff Hirnschuss. Oh, hier doch. Sin mer do richtig? So, oder? Gut, richtig. Ja, Bub, wie schaut's denn aus? Okay, Sie sind drin. Finden Sie raus, wie man die Tür öffnet. Und jetzt muss ich ein Kommandozentrum finden. Ja gut, des findt de Jason schon. Ich hab ihn. Scheiße. Hat mich gleich mal auf die Schnauze gehaut. Ja, du hast. Es war einmal. Ja, ich bin bescheuert. Geh doch. Ja, meine Freund. Hol ich hin. Ja, was ist denn da? Wo ist er hin? Ja, Buam, das kann ein bissel problematisch werden. Ja, diese blöde Sau mit die Granaten, ha? Wenn ich immer. Sag mal, guck doch mal rein. Dich. Ja, du bist schon hübsch, was du bist. Ja, gut. Die Kanone ist weg. Alter. Mann, ich kann nicht packen. Ja, pass auf, wie schaut's denn aus mit Heilung? Natürlich, nix da, gell? Scheiße, da drüben wird was gewinnen. Da ist was. Ja, pass auf, ich bin auf der Suche nach dem Kommandozentrum. Ja, wo haben sie die versteckt? Ja, der Blödmann. Hat ein Problem? Da sind sie. Bleib nicht da drin. Kommandocenter. Ja, du hast eine Sicherheitskarte. Oh Gott, die is auch noch. Eine Karte der Sicherheit. So mal. Da hab ich die dumme Sau einfach umgeschossen. Und das mit voller Freude. Ich weiß ja nicht. Stecken die mehr ein? Oder treffen die grad besser? Ich hör ihn schon. Ja gut, durch den Boden durch. Ja, draußen scheppert's. Und im Grunde such ich grad meine Karten, gell? Und dann bin ich fort. Hab ihn! Scheiße. Eindeutig Deppen im Überfluss. Pass auf mit den Granaten. Dann fliegt er schon. Moment. Ja und? Wo ist er? Ja gut, der ist im Weg gestanden. Und was im Weg steht, wird umgerammt. Schaut was. Hallihallo. Ich bin noch da. Ja, geht nimmer. Ja, pass auf. Meine Sicherheitskarte. Wo haben sie die verscharrt? Aha, da schau her. Ja, da kommt er hochgesprungen. Los, Leute! Wir bringen ihn zur Strecke! Vorwärts! Vorwärts! Komm schon! Ja, was ist das? Oder mag noch einer? Ja, wie schaut denn aus? Nix offen, oder wie? Do is er uff. Ja gut, überzeugt. Gehn mer do eini. Scheiße, defekt. Da ist er! Da ist er. Bastard! Er bewegt sich nicht mehr. Ja, der hat mir sagen, von vorn und hinten. Oh Gott. Ich weiß ja net. Steht hinter mir aa einer. Nee, gut, oder? Pass auf. 22 Lebenspunkte. Für meine Verhältnisse wieder mal wenig. Da jemand vorn? Kein Schwein da. Ich sehe ihn! Ja, da. So, was is da los? Eine Party oder wie? Ja, so mal spinnt der, ha? Der war im Schrank drin. Der Mann war Trick 17, ha? Der Trottel aus dem Schrank. Gibt sowas. So, er legt sich hin. Ja, pass auf, der war da drin schon, im Kleiderschrank. Ja, das ist ein Witzbold. Aber schlechter. Und das war jetzt die Sicherheitskarten. Geil. Oh, schau die so. Ein poliertes Scheißhaus. Respekt. Und ein Duschen. Pass auf, die Karten hab ich. Und da los. So, mei, der randaliert schon. Jetzt hat er randaliert und dann hat er mich erschossen. Ja, ich seh schon. Gemeingefährlich. Drei Munition? Nein. Dann nimm ich halt. Ja, nimm die da. Pass auf, im Schrank. Innen keiner. Was ist da los? Pass auf, ein Medikit. Kummt genau richtig. Ja, wo waren die jetzt da hinten? Wer hat mich da erschossen? Mit einem Schuss? Oh Gott. Ja, Mann, wie kumm ich da davor? Am besten so, oder? Oh Gott, ich krieg die Krise da drin. Mann, ich kumm da. Ja, Kumpel, knapp daneben is auch vorbei. Scheiße. Alter. Der war tatsächlich ein bissel lästig, ey. Der Blechschädel. Hier ist er! Schnauze. Der Commander Castor. Kennt den noch einer? Oh, da rumpelt's. Ob das ein Westen? Ein Helm. Brauch ich gar nicht. Pass auf, jetzt hau ich ab. Ich mein, meine Karten hab ich, gell? Mit der Sicherheitskarten. Wo war denn das? Die war doch. So, oder? Die geht nicht. Oh Gott. Die passt wahrscheinlich woanders. Warte mal. Ja, das is sie. Scheiße, muss ich dort rein? Ja, ich hab wieder mal keinen Peil, wo ich hin muss, gell? Aber hinten war nix. Was machst du hier? Freunde, aus aus der Duschen. Toll. Ich weiß ja nicht. Täuscht mich das oder treffen die besser? So schön. Eine Katastrophe. Bissel einfach nach Westen. Aber wo muss ich hin? Ich mein, da is zu, gell? Da geht nix. Oh, wart einmal. Da geht's ja noch auf die andere Seite nummer. Da ist er! Der freut sich schon. Oh. Da freu ich mich nicht. Das is ein Blechkiwi. Ja gut. Ein Geist hat er schon aufgegeben. Da drin. Öffnet mir die Tore. Ja, mag ich nimmer.